Das heißt doch, Gott kommt zu uns, um uns zu sehen. So wie es Hagar einmal gesagt hat, du bist ein Gott, der mich sieht. Und das ist auch die Jahreslosung für das neue Jahr 2023. Mit der möchte ich mich aus diesem Adventskalender verabschieden. Und das, finde ich, ist die Botschaft von Weihnachten. Du bist ein Gott, der mich sieht. Kommst vom Himmel herab, um uns Menschen gleich zu werden, um uns zu sehen, weil du, Gott, dich für uns interessierst. Interesse zeigen, das heißt auf Griechisch Agape und das übersetzen wir immer mit Liebe. Gott hat Interesse daran, uns zu sehen, um uns helfen zu können, um sich in unsere kleine Welt einzumischen. Wir sind nicht übersehen, wir sind von Gott gesehen, das heißt, wir sind angesehen und das wiederum heißt, wir können uns sehen lassen, auch wenn wir manchmal den Eindruck haben, wir müssten uns schämen für unser Erscheinen, wir müssten uns schämen für unser Dasein, wir müssten uns schämen für das, was wir alles nicht können und so oft schuldig bleiben. Gott beweist uns an Weihnachten, wie sehr er uns liebt, mit allem und in allem und genau so, wie wir sind. Hätte uns Gott nämlich anders gewollt, hätte er uns anders erschaffen. Aber er hat uns so geschaffen, wie wir sind, weil wir es ihm wert sind. Und dafür hat er sein Bestes gegeben. Wir sind gesehen von Gott. Das feiern wir an Weihnachten. Er kommt zu uns. Er sieht uns an, egal in welcher Situation wir sind, egal was wir denken und fühlen. Er schenkt uns seine Aufmerksamkeit. Deshalb liebe ich Gott. Deshalb mag ich ihn, weil er mir so nahe kommt, weil er mich ansieht und weil er mir Ansehen schenkt. Ich möchte euch auch etwas schenken, nämlich die CD-Card von diesem Jahreslosungslied Du bist ein Gott, der mich sieht. Meldet euch, 10 Stück habe ich, die ersten 10 gehen an diejenigen raus, die sich zuerst melden. In diesem Sinne ein gesegnetes Weihnachtsfest und jetzt ein paar Takte aus diesem Lied Du bist ein Gott, der mich sieht. Du bist ein Gott, der mich sieht. Du bist ein Gott, der mich sieht. Du wusstest, wie mir geschieht. Du wusstest, wie mir geschieht. Als ich in Not und Bedrängnis geriet. Du bist mein Gott, der mich sieht. Du bist mein Gott, der mich sieht. Der sich mir niemals entzieht. Der sich mir niemals entzieht. Du bleibst mein Gott. Schicksal den Boden unter den Füßen wegzog. Wenn mich List und Täuschung umhab und um Gut betrog. Wenn die Falschheit und Lüge viel mehr als Gutmütigkeit wog. Dann sagt mir ein Engel, der Herr hat dein Elend gehört. Du bist ein Gott, der mich sieht. Ein Gott, der mich sieht. Du wusstest, wie mir geschieht. Du wusstest, wie mir geschieht. Als ich in Not und Bedrängnis geriet. Du bist mein Gott, der mich sieht. Du bist mein Gott, der sich mir niemals entzieht, der sich mir niemals entzieht. Du bleibst mein Gott, der